Hallo, ich bin Oliver Gies. Ich habe den Queen Song Bicycle Race für gemischten Chor arrangiert. Das stelle ich euch jetzt vor. Bicycle, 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 I want to ride my bicycle, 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 I want to ride my bicycle. Fahrrad fahren, Fahrrad fahren, ich will Fahrrad fahren und sonst nichts. Das hat Freddie Mercury sich ausgedacht, als Queen gerade in Montreux 1978 ihr Album Jazz aufgenommen hat und direkt am Studio die Tour de France lang führte. Das hat ihn so inspiriert, dass er diesen Song geschrieben hat. Die Botschaft, dass man Fahrrad fahren will und sonst nichts, die hat ordentlich Kelle. Im Original, wie auch in meinem Arrangement, ich habe nämlich versucht, alle Stimmen gleichermaßen in eine Lage zu setzen, in der sie wirklich mit Power singen können. Hier gibt es keine Dienstleisterstimmen. Auch der Bass hat zum Beispiel kein einziges Mal Dumm, Dumm oder Du, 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 wenn ich das richtig sehe, sondern wirklich immer überall Text. Krass. Get set, so get ready, get set, so get ready. Bicycle race, Bicycle race, Bicycle race, all I wanna do is Bicycle. Freddie hat ja nie so gesungen, sondern immer eher so. Und das macht die Sprache schon gleich so ein bisschen aggressiver und so ein bisschen präsenter. Das könnt ihr hier auch unbedingt machen. Also nicht Bicycle, sondern Bicycle, äh, äh. Die ganze Zeit mit so ein bisschen hochgezogener Oberlippe und ganz viel Twang, wenn ihr wisst, was ich meine. Harmonisch ist das Stück nicht so einfach. Ganz am Anfang gibt es zum Beispiel diesen komischen übermäßigen. Bicycle, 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 I want to ride. So auf dem unbedingt stehen bleiben, auf dem nächsten. Und erstmal gucken, dass man hier ankommt. Wenn man das geschafft hat, dann hat man es geschafft. Bicycle, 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 I want to ride my bicycle, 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 I want to ride my bicycle, I want to ride my bicycle. Auch dynamisch kann man sich hier sehr verausgaben. Also das ist wirklich eine sehr reichhaltige Komposition. Da hat er keine Gefangenen gemacht. Es sind ziemlich coole Akkorde. Und auch ein ziemlich cooles Abwechseln von laut und leise. Wobei alles, was hier leise ist, nicht leise ist, sondern leise. Wichtig. In der Mitte gibt es, wie beim Original auch, eine Pause, in der alle aus ihren Taschen Fahrradklingeln rausholen können, um damit rumzuklingeln. Und während sie das machen, sollten vielleicht Stimmführer im Chor eine Stimmgabel parat haben und sich ein B holen. Denn mit B geht es für alle weiter. Und dann kommt der Part, in dem quasi das Fahrradrennen stattfindet. Im Original Gitarre, Gitarre. Ich habe das mit Text versehen. Und zwar hit the pedal. Also ran an die Pedale. Und alle wetzen auch tatsächlich los, was das Zeug hält. Die Pedale ist nicht konsequent vierstimmig. Der Sopran ist öfter mal geteilt. Auch der Bass ist selten geteilt. Der Alt ist ein einziges Mal geteilt. Der Tenor ist gar nicht geteilt. Aber zu viert geht das nicht. Also man braucht schon mindestens sechs Leute dafür. Ich hoffe, ihr habt so ungefähr einen Eindruck. Das Stück gibt es natürlich im Fachhandel überall, unter anderem auf meiner Homepage, wenn ich das mal so sagen darf. Wenn ihr das bei mir bestellt, dann könnt ihr auch dazu schreiben, dass ihr gerne Teach-Me-Files haben möchtet. Und dann kriegt ihr die kostenlos dazu. Sogar gesungen. Und wenn ihr euch das Stück jetzt nochmal ganz anhören wollt, habt ihr die Gelegenheit dazu. Matz ab! I want to ride my bicycle. I want to ride it where I like. You say black. I say white. You say bar. I say bite. You say shark. I say hey man. Jaws was never my scene. And I don't like Star Wars. You say rolls. I say rice. You say God. Give me a choice. You say Lord. I say Christ. I don't believe in Peter Pan, Frankenstein or Superman. All I want to do is bicycle, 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 bicycle. I want to ride my bicycle, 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 bicycle. I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. I want to ride my bicycle. I want to ride my bicycle. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.